Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Green Ray Gaming Let's Play Part 11. Wir sind wieder da, ich habe ganz viel Holz wieder gemacht, geholt, dort hinten. Und ja, da hat es eigentlich eh was? Da ist eigentlich eh überall mega viel Holz. Und was ist das? Moment. Wieso ist das direkt Stein? Das ist ja mal geil. Also, das sieht ja mal geil aus. Da können wir vielleicht nachher auch mal hinschauen. Ein Ding hätte ich auch noch wollen. Das Glas aus dem Ofen nehmen, voll. Da habe ich es vergessen. Sorry. Ja. Mach ich dann nachher. Ich habe voll keine Ahnung, wie viel Stecken man für das braucht, aber das hat jetzt für lange fürs Dach, also ich hoffe es. Also das Holz gesamthaft. Die Stecken, die ich jetzt habe, wahrscheinlich nicht. Also so oder so nicht, aber. Ach, wie machen wir das? Ah, so, geil. Ah, ich fliege fast ab. Ja. Ja, so, also. Ja, so. Ja, weißt. Sicher. Und schon haben wir keine Stege mehr. Also wir haben noch ein Stack. Glücklicherweise. Und nachher noch ein bisschen mehr Holz. Aber das, nein, also jetzt, wenn ich sehe, wie schnell da weggeht, ich weiß nicht, wahrscheinlich langt das Holz, das gesamte Holz nicht fürs Dach. Weil der braucht schon extrem viel. Das ist gestört. Was man mit dem Holz alles könnte bauen. Ah! Nein. Und euch ist sicher auch schon aufgefallen, mein Headset ist ein bisschen schlecht, also von der Qualität her so. Ach. Wie platziert man so Stege am besten? Habt ihr da ein bisschen Erfahrung oder so? Das ist ja mega mühsam so. Eben, mein Headset ist echt schlecht, es rauscht oder krüspelt immer so ein bisschen, wenn ich rede ab und zu, oder? Also meistens, also eigentlich immer und so, oder? Und dann habe ich mir gedacht, falls mein Let's Play gut ankommt mit der Zeit und so und es ein bisschen mehr Leute schauen, dann könnte ich mir ja ein besseres Headset kaufen. Und ich mache es so, wenn ich über... Wie viel habe ich gesagt? Wie viel sagen wir? 30 Abonnenten haben, weil das sind ja wirklich ein paar, die es schauen, oder? Wahrscheinlich. Und jetzt habe ich ja Anfang 11, oder? Das ist halt kein Vergleich. Dann kaufe ich mir ein neues Headset, das ein bisschen bessere Qualität hat. Und ich zähle auf eure Unterstützung. Ich meine, bringt ja nichts, wenn ich ein Let's Play mache, wo niemand schaut. Wow. Ah, ist das mühsam. Ah, so. Ja, genau. Ja, voll. Sicher. Ja. Was nicht da Holz langt. Also vielleicht langt alles zusammen, aber nein, keine Ahnung. Nein, vielleicht langt es gerade knapp, aber wahrscheinlich langt es nicht. Ja. Also für auf der Seite auch noch, oder? Dort braucht es auf der Seite Mario auch noch Zeug hin, dort langt es sicher nicht auch noch. So, boah, die Sounds. Für da meine ich. Langt sicher nicht für beides. Ach, so schlecht sieht's gar nicht aus. Sieht aus wie irgendein Stall oder so. Ah, fuck. Ich glaube, ich hätte doch noch wollen, da ein bisschen erweitern, aber das kann ich jetzt gar nicht, wenn ich Sachen schon angefangen habe. Dumm. Das ist jetzt halt blöd. Ja, ich hätte noch ein bisschen wollen, so ein bisschen weiter vorne machen, weißt du, so. Langt echt da schon? Komm, machen wir das. So noch. Weil es ist ja mega schmal jetzt, da habe ich echt noch ein bisschen breiter wollen machen. Aber das ist jetzt voll dumm. Ach hey, die Musik ist immer so laut, oder meine ich da nur? Weil man hört mich sicher gar nicht gut. Das wäre blöd. Nein. Nein. So Zeug sollte ich offscreen machen oder so. Nein. Huch. So. Und ja. Ich lese zum Teil auch noch gerne Bücher, so Warcraft zum Beispiel. So Richard A. Knaak macht noch so geile Fantasy-Bücher. Fantasy lese ich gern. Oder Dan Brown oder so, finde ich, ist eigentlich recht geil. So Illuminati und so. Finde ich recht geil. Ihr müsst halt sagen, Musik passt und so, keine Ahnung. Ich mach sicher auf einer Seite über die Mitte raus, weißt du? Also jetzt beim Dach und auf dieser Seite nicht. Ach, es sollte immer doch ein bisschen abwechseln, sonst passiert mir da wirklich nicht mehr. Sie wollen ja nur weitermachen als in die Mitte, also ja. Aber da langt jetzt schon wieder nicht. Ich sehe jetzt schon, dass es nicht langt, also die Stegen. Also fürs Dach, die, die ich schon gemacht habe. Ich muss wahrscheinlich sogar nochmal Holz holen. Also nein, vielleicht langt es gerade fürs Dach fertig. Das Holz, das ich jetzt geholt habe. Aber es war eigentlich mega viel Holz gewesen. So, für so ein blödes Dach. Vor allem das Haus ist eigentlich mega klein, es ist einfach mega voll lang. Es ist mega unsinnig. So lang und geht's überhaupt auf? Moment. Moment mal, wie mache ich das? Ah, es geht, voll geil. Da so und da so. Da wäre jetzt voll blöd gewesen, wenn da nicht aufgegangen wäre. Ja, voll so. Arg. Das langt nicht, schade. Dann muss es runterkommen, bin super und bekomme ich wieder Ruhe. Oder ich mache mir einfach da oben schnell das Crafting Table. Das ist wahrscheinlich gescheiter. Ja. Lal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 a. Musik passt irgendwie nicht so. Also die jetzt irgendwie. Und schon wieder wird's dunkel. Aber, Leute, ich habe auch mal mein Bett dabei. Haha. Das heisst, wir werden hier übernachten. Am besten baut es da halt gerade noch zu, dass der nicht da noch reingumpelt. Hoffentlich langt es jetzt noch. Hoffentlich langt mein Holz gerade noch so knapp. Ich hoffe es. Ja, die baue ich nachher wieder weg, logischerweise. Also logisch ist es nicht, aber ja. Shit. 20. Ja, das hat schon lange. Also ich hoffe es jetzt mal. Ja, voll. Hö, wieso ist das so beleuchtet? Ist ja voll geil. Kommen die Fackeln da etwa durch, oder was läuft? Anscheinend sieht das noch geil aus so. Aber von oben sollte vielleicht auch noch ein bisschen. Ach, die Schäge kannst du natürlich keine Fackeln machen, voll. Und ich habe kein Holz mehr, das ist auch noch ein bisschen scheisse. Ich kann es auf der Seite nicht zumachen, aber. Komm. Ah. Shit, es ist Nacht. Hey, hey, hey. Hey, ich muss mich stressen. Fuck. Schwert. Tu mir doch da am bisschen Fackeln hin. Dass da nicht immer so viele Zombies hat in der Nacht. Wieso habe ich da nicht schon lange den Hügel ausgeleuchtet? Und wieso sagen die auch nichts? Leute! Sagt mir doch so Zeug. Aber es sieht noch geil aus von der Seite. So wie ein riesiger Kuhstall oder so. Nein, irgend so ein Bauernhaus, die sehen doch immer so aus. So ein spitziges Holzdach. Oft, nicht immer. So, wo platziere ich mein Bett hin? Das ist jetzt die Frage. Moment. Komm nicht durch. Ach, da hab ich auch nicht wollen. So. Und da werde ich sicher auch ein bisschen Bilder und so hinmachen. Scheiße, ich hab gar kein Fenster. Ah. Genau, das Glas muss ich noch holen nachher, aber ja, im Moment. Ja. Wenn da im Gang würden Monster spawnen, das wäre ein bisschen blöd. Geil, das sieht geil aus, wenn's so. Aber die Fackeln müssen da unten oder auf der Seite sein, aber wo soll ich jetzt mein Bett hinmachen? Nein. Komm, da. Nein, komm. So. Ja. Schwert auswählen. Yes, ich hab's überlebt. Und überall hüpfen brennende Zombies mit Sonnenbrand, meine ich, rum. Da kann ich jetzt auch wegmachen. Ja, schön. Das sieht aber schlecht aus. Und da würde ich sagen, machen wir gerade jetzt beim Durchlaufen, da das Zeug beleuchten, wo ich vorher gesagt habe, dass da. Hey, wie kommen die immer aufs Dach? Was macht jetzt der Creeper auf dem Dach? Aha, ist jetzt vielleicht beleuchtet. Aha. Aha, die Sache ist wahrscheinlich zu dunkel. Und nicht beleuchtet, also. Und so viele Spinnen, was da hat. Ich glaube schon gescheiter, wenn ich da mal ausleuchte. Schon wieder da? Ist da liegt nicht schon ein paar Mal kurz. Spider-Eye, geil. Dann können wir doch so Alchemie und so machen. Wow. Das war jetzt ein Creeper gewesen, hä? Aha. Ah, das war der vom Hausdach gewesen, der oben runtergekommen ist, okay. Ach, wie das schlimm aussieht! Immer so Löcher einfach mitten in der Landschaft. Nein, das sieht schrecklich aus. Da muss ich nachher alles wieder mal zubauen oder so. Es ist einfach so scheiße aussieht. Eben machen wir da überall ein bisschen Fackeln hin, dass nicht so viel Zeug spawnt in der Nacht. Ins Haus rum. Da noch Fackeln. Da noch eine. Da noch eine. Und würde ich sagen, mache ich gerade noch ein paar Fackeln. Vielleicht nicht gerade alle, aber ein paar. Okay, machen wir gerade alle. So ein Scheiß. Wenn wir schauen, ja, gut, es hat alles gemacht, dann der Part ist jetzt der eh auch gerade fertig. Also von dem her würde ich sagen, dann ist schnell ein paar Fackeln aufs Haus, wenn es von der Zeit her langt. Das langt aber gar nicht. Scheiße, ich muss Stress. Ja, okay, es langt nicht. Dann würde ich sagen, man sieht sich im nächsten Part. Bis dann. Ciao zusammen. Peace.